10:11 Uhr, 14.07. Hallo du Schöne, ich mag wie du strahlst, magst du mit mir an den Urbanhafen kommen? Ich bin da oft wegen der Schwäne, eine Freundin von mir mag die Schwäne. Siehst du unter uns die wabernden Massen, die Geister der Nacht, die goldenen Fasern und die Chaconne von Bach? Keine Angst, keine Schreie, es sind nichts als die Krümel alter Sterne, leinenlos. Schweißtropfen färben den Stoff, die Kuckucksuhr an der Wand tickt, wie rücksichtslos die Zeit vergeht, was die Bedienung von uns denken mag. Sie ist jung, vielleicht 16, und du schaust ihr auf den Arsch, dann auf die Uhr, zuckst mit den Schultern und sagst, sie sei hübsch, aber natürlich zu jung. Natürlich. Du angelst deinen Geldbeutel aus der Tasche, er passt zu dir aus totem Tier, aber das behalte ich für mich. Ich könnte dich fragen, weshalb du rauchst. Nur ich zähle, sagst du und zwinkerst, nur ich. Ich zahle wohl eher, antworte ich und kann kaum glauben, dass du mir auf einmal in die Augen blickst. Es ist Zeit, höre ich dich sagen, aber schön sei es gewesen. Was genau, frage ich gerade so laut, dass du so tun kannst, als hättest du es nicht gehört. Deine Zigarette liegt halb zerdrückt im Aschenbecher. Du entschuldigst dich, machst aber keine Anstalten, sie zu ersticken. Ich ringe nach Luft, suche nach Halt, greife deinen Arm, rieche Pfeffer und Holz und höre deine Armatur ticken. Du gehst und ich hab Tinnitus, die Zigarette hüllt deinen leeren Stuhl in trockene Fäden. Ich betrachte den Filter, wie lange es dauert, bis etwas verglimmt, habe Angst vor der Stille, Finger an der zerdrückten Zigarette, verbrenne mich, halte inne, führe den geschmorten Kunststoff an meinen Mund, ziehe und fülle meine Kehle mit klebrigen Qualm. Ich halte die Luft, atme ein, halte aus, schmecke deinen Atem und taste mit der Zunge nach einer Nuance von dir. Die Geräusche des Cafés kehren zurück, die achtlos plaudernden Gäste, das Klacken der Uhr, der graue Alltagsgeruch, durchsichtig und feste. Draußen regnet es und stürmt, Blätter peitschen durch die Straße. Eine Reisegruppe flüchtet vor dem Regen. Sie irren mit ihren Blicken umher in meine Richtung, an mir vorbei. Niemand scheint mich zu erkennen. Nicht mal die alten Frauen am Tisch nebenan. Tassen zittern. Sie starren ins Leere, bewegen lautlos ihre Lippen und mischen Süßstoff in ihren überkochten Tee. Die Bedienung berührt mich an der Schulter. 16, älter wird sie nicht sein. Ob ich noch was will? Ich glaube nein. Er hat schon für dich gezahlt. Nur ich zähle, nur ich. Dörte hat sich verändert. Seit unserer Trennung hat sich Dörte verändert. Adresse, Nummer, Make-up. Ich erkenne sie kaum wieder. Ich dagegen trage Schatten unter den Augen. Ich dagegen ringe mit Augenblicken. Was Dörte mir gelassen hat, ist die Angst. Kein Brief, nichts mit Rosenduft. Nicht einmal einen Teil ihres Herzens hat sie mir gelassen. Nur ihre Angst vor Berlin. Und ihre Angst, alleine zu sein. Ich will nicht mehr kämpfen, will nicht mehr überwinden, will nicht mehr dazulernen und auf Neuanfänge warten. Ich will, dass es gut ist, wie es ist. Lass gut sein, Dörte. Ich will, dass es gut ist.